Früher hatte ich immer in meinen Flügeln Schmerzen, Krämpfe, Verkrümmungen. Und das Schlimmste, meine Flügel quietschten ganz fürchterlich. Aber dann hat mir mein himmlischer Pater das neue Quietschimea empfohlen und meine Flügelbeschwerden waren wie weggeblasen. Super Sache, dieses neue Quietschimea. Zu den Risiken und Nebenwirkungen fragen Sie Ihren Geistheiler oder den Neuropathologen Ihres Vertrauens.